Schlagzeuger hin, fuck off. Wo ist der Gitarrist hin, fuck off. Ich bin eine Frau, fuck off. Ich gebe nicht mehr viel darauf, dass die Stille für mich gemacht sein soll. Überhaupt habe ich keine Ahnung, weiß doch vom Leben. Ich zersprenge alles einfach, weil es sein darf. Schützer hin! Totaler Müll, ich schmeiß es jetzt in die Tonne, ich schwitze schon wie ein Schwein. Totaler Müll, alles muss jetzt in die Tonne, ich schwitze schon wie ein Schwein. Totaler Müll, es muss jetzt alles in die Tonne, alles muss jetzt rein in die Tonne.
brauch nen Kotzkübel, ich brauch nen Kotzkübel, mir ist so schlecht. Wer hat mir mein Leben entzogen? Mir ist so schlecht. Ich brauch nen Kotzkübel. Zu viel gegessen oder zu wenig oder zu viel Herzschmerz oder ich brauch nen Kotzkübel. Mir ist so übel. Ich brauch nen Kotzkübel. Mir ist super übel. Ich brauch nen Kotzkübel, mir ist noch übel, ich kotz mich gleich in den Eimer. Besonders zu wissen, dass man jemand nicht diese Scheiße anhört. Und dann kriegst du wieder, und alles aufzeigt, dabei weiß ich schon ganz genau, wie scheiße das gerade alles ist, aber ich gebe nicht auf, ich bin eine, ich bin keiner, ich bin überhaupt niemand, ich verschwinde in einem schwarzen Loch, ich bin ein Niemand, ich verschwinde für immer. Ich weiß es nicht, oh wow, wie schaffst du es, so bei dir zu bleiben? Oh wow, wie schaffst du es, so bei dir zu bleiben? Ich habe keine Ahnung, wovon du sprichst, ist mein Albtraum, der wird vielleicht nie aufhören. So bin ich geboren, würde ich mal vermuten. Ich würde gerne aufwachen, aber alles ist ein Traum und bleibt ganz genau so. Außer ich glaube an den ich so. Ohne Tempo und Rhythmus fabriziert.
Ich glaub, ich bin gleich ankommen, da wo alles möglich erscheint, und zwar mit Geld, ohne Traum und Wirklichkeit, außerhalb dieser Konstruktionen, ich kann nicht mehr, denn ich schmeiß das Handtuch in die Erde. Kannst du mir zeigen, wo es als nächstes hingeht? Kannst du mir zeigen, wo es als nächstes hingeht? Jetzt hab ich auch noch die Verbindung verloren. Alles läuft den Bach runter, nicht nur mein Blut, nein, das ist klar. Alles hat mich verfolgt. Heute Nacht wurde es mir klar gesagt. Ich bin vergeben an die Musik. Heute Nacht wurde es mir klar gemacht. Paloma, du bist vergeben an die Musik. Ich würde nicht mal einen Menschen, nicht mal einen Menschen. Hi, schläfst du schon wieder ein oder was ist das ganze Gesülze hier? Komm, wir machen ein kleines Nickerchen über den spannendsten Ton, den man sich so vorstellen kann. In einer kleinen Version über das Universum. Wir nennen es einmal Pizzi.
wenn der Klang unterleidet. Ich verrenke mich gerne, ich habe 3 kleine Kinder und das macht, dass ich immer todmüde bin und eigentlich jeden Moment einschlafen kann. Ich verrenke mich gerne. Einfach weil ich es gewohnt bin, aber ich will meine Stimme nicht verlieren. Ich möchte meine Stimme nicht verlieren. Denn das tut wirklich weh. Und wie soll ich da jetzt noch dran glauben, das alles mal eine andere Wendung nehmen soll? Oh, ich bin wieder in einem Gewitter. Wie komme ich da raus? Oh nein, oh je, Mine, wie komme ich aus dem Gewitter raus? Jetzt wird es auch noch brutal laut. Oh nein. Oh, ich fall gleich um. Ich krieg schon Kopfschmerzen. Ich glaube, ich bin jetzt schon in den Wechseljahren. Oh, oder morgen. Oder erst morgen. Bitte erst morgen. Oh. Ich kann schon wieder kotzen in den Eimer. Jetzt geht's mir besser. Wie ist das passiert? Ich habe keine Ahnung, aber ist alles gut wieder. Hallo, Gitarre, komm mal wieder zu mir. Hallo, mein kleines Blütlein. Warum bist du so schön rot und orange? Weil rot meine Lieblingsfarbe ist. Ich würde gerne Sterne pflücken gehen, ein bisschen Leichtigkeit spüren, ein Hauch von Feuer in meinem Haar, ohne selber dabei zu verbrennen. Aber es gibt wenig Leute, die das, glaube ich, aushalten. Ich halte es ja selber schon nicht aus. Und trotzdem nehme ich mich nicht zurück. Ich möchte Sterne pflücken. Und trotzdem nehme ich mich nicht zurück. Ich möchte Sterne pflücken. Ich möchte Sterne pflücken. Am Firmament. Einfach weil Atmen gut tut. Atmen tut gut. Ich hatte eigentlich schon gedacht, ich könnte einen Meister fragen, wie mein Weg verlaufen wird. Aber ich habe keinen gefunden und auch keine Frau, die mir sagt, da geht's lang, da geht's lang. Jetzt probiere ich einfach aus und experimentiere für mich. Und ab und zu hole ich mir Sterne vom Himmel auf, wenn's laut ist. Und trotzdem glaube ich schon, dass ich ein bisschen was kann, auch wenn zwischendurch mal unharmonisch ist. Frag mich nicht, wie das Ganze zustande gekommen ist, dass ich einfach nur gemacht habe, wonach ich Lust habe. Bald ist doch wieder Zeit für Sex. Ich weiß nur nicht wann und wie und wo und mit wem auch. Ich wurde sexuell belästigt und jetzt habe ich eine Schranke im Kopf und im Herzen sowieso. Jetzt kann ich niemandem mehr vertrauen. Vor allem nicht meinem Partner. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich möchte nicht zum Coach und auch nicht zur Therapie, denn ich weiß einfach, da kommt nichts mehr, da kommt nichts mehr. Ich vergebe nicht, ich vergebe nicht.
möchte wieder Sterne pflücken, ganz einfach nur für mich. Ein bisschen leichtes Feuer in meinen Haaren, ohne dich. Denn mit dir weiß ich gar nicht, wie ich mit dir sein kann, ohne mich deprimiert zu fühlen oder erinnern an dann und wann, wo es ganz schlimm wurde und ich betäubt war und ich gar nichts mehr sagen konnte und das war mein Fehler. Aber dann kam die Erlösung. Ich habe einfach weitergemacht und spiele jeden Tag ein bisschen Musik, so wie sie mir gefällt. Ich pflücke Sterne für mich am Firmament. Und überhaupt kann ich dir nicht sagen, ob wir wieder zueinander finden. Ich gebe mir noch Zeit, ja so viel Zeit, wie du sie mir lässt, ja so viel Zeit, wie ich sie für mich nehme. Umbaupause, ja, das macht einen Riesenspaß. Alles einmal durch die Welt tragen. Denn was hat man sonst vom Leben, gell? Außer Schlepperei. Schlepperei, sich einfach einen abschleppen. Aber kein Problem, ich schaff das. Ich bin das gewohnt. Ich habe 3 kleine Pupskinder und ich habe Muckis. Ja, Mann, alter Schwede, ich habe solche Muckis. Einfach nur, weil ich eine Mama bin. So. Zeit für ein bisschen Zärtlichkeit am Klavier. Am Klavier. Am Klavier. Am Klavier. Ich habe gleich gemerkt, wie mir kein Zacken aus der Krone fällt, nur weil du dir was anderes wünschst als ich. Alles fällt gerade genau dahin, wo es soll. Wie ein großes Puzzle ohne Abenteuer. Komm doch mal her, komm doch mal her. Komm doch mal her, komm doch mal her. Ich habe eine Kette angezündet für ein bisschen Licht in deiner betrübten Seele.
einfach, weil du sie nicht mehr wünschen wolltest, weil die Erfüllung nie weil die Erfüllung nie weil die Erfüllung nie Die Erfüllung hat sich ferngehalten von dir. Wie kam das denn? Hast du nicht geglaubt, dass du es verdient hast, dass du Glück verdient hast? Oder gab es einfach andere Umstände, die du nicht gesehen hast, die es von vornherein unmöglich machten? Und jetzt glaubst du, du hast es nicht verdient. Und jetzt glaubst du, es wird nie was werden mit deiner Wunscherfüllerbox. Mit den Briefen, die du schreibst ans Universum, um zu erreichen, was du glaubst, dir Seligkeit bringt und Ruhe und Frieden und Glück und immerwährende Freude. Aber lass dir gesagt, das ist so ein Quatsch. Emotionen kommen und gehen, das ist ganz normal. Trauer und Wut, Freude und Liebe, Vertrauen und Misstrauen und auch das bisschen Offenheit für Neues, Neugierde für Neues, Freude für Neues und Abenteuerlust. Alles das kommt und geht, so wie die Sterne verschwinden. Wenn die Sonne wieder da ist und für dich scheint, wenn die Sonne wieder da ist und für dich scheint, dann ist was anderes angesagt, dann ist was anderes angesagt als Regentage, die machen schon, dass du bedrückt bist. Regentage, die machen schon, dass du dich verlassen fühlst, dass du dich alleine fühlst, dass du dich nicht in Vertrauen wiegst, in das Leben und die Liebe anderer Menschen für dich, für dich. Schau mal her, ich glaub an dich. Hör mal hin, ich weiß, du kannst. Schau mal hin, fühle auch. Schau mal hin und fühle, wie dich Kraft besucht und anklopft in deinem Inneren, in deinem Inneren, in deinem Inneren.
Schau, schau. Oh, ich kann nicht auf den Ton warten. Was ist denn jetzt das Problem? Ach, da gibt's gar kein Problem. Du nimmst es, wie es kommt. Ach, dann ist ja gut. Dann kann man ja auch gleich wieder aufhören. Hast du mal gedacht? Und jetzt glaubst du anders, denn du bist vom Fach in der Imagination und träumst von vielem anderen. Aber 2 und 2 ist nicht viel, für dich gibt es keine Zahlen. Du rechnest überhaupt nicht mehr, du hast aufgegeben anders zu sein. Jetzt bist du nur noch deine Abbildung von dir selbst. Du hast aufgegeben, etwas anderes zu sein. Zum Beispiel 2 und 2 und 4 oder Pi. 2, di. Du hast aufgegeben zu zählen. Wie oft Menschen dir sagen, du bist zu viel. Oh. Du hast aufgegeben, anders zu sein. Einfach weil du schon längst weißt, dass du in Ordnung so bist. Wunderbar bist.
2 und 2 macht 4. Und Pi ist 2, oder 1, oder 0, oder minus 1, Du hast schon längst aufgegeben, anders zu sein, denn du hast entdeckt, dass nur du sein kannst. Und das ist dein schönstes Geschenk. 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 Und das ist dein schönstes Geschenk.
Das war jetzt aber nicht einheitlich. Oh je. Oh je, versteck mich in einem Drecksloch. Oh je, das war jetzt aber, oh nein, das war überhaupt nicht zusammen. Oh, wieso hast du nicht 5 Arme, dass du alles ganz genau teilen kannst? Wieso hast du kein volles Bewusstsein, dass du nie alles genau weißt, wie und wann und wo? Oh, warum kannst du nicht besser improvisieren? Das ist doch babyleicht. Hallo, da kann doch kein anderer in deinen Kopf gucken. Warum kriegst du das nicht hin? Oh. Jetzt bist du schon wieder süß. Komm, setz dich auf meinen Schoß. Ich gebe dir einen Klaps. Nein, ich will nicht. Dankeschön. Lass mich in Ruhe. Lass los. Pack auf. Pack auf. Das tut mich auf. Oh, jetzt trampelt sie einfach auf der Gitarre rum, die ja nicht mehr gehört. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Mein Hals tut weh. Ich glaube, ich werde krank. Spielen, was einfach logisch ist und logisch bleibt und logisch ist und logisch bleibt. Das ist mir viel zu schwer. Ich kann gleich aufgeben, da ist kein Wert. Ich weiß überhaupt nicht, wie das funktionieren soll. Mein Gehirn hat eine Vollexplosion. Komm, du kriegst noch deinen Schenker, Pupsi, du kleine Maus. Nein, ich will nicht. Lass mich in Ruhe. Nein, danke schön. Hörst du, wie es gewittert? Ich habe jetzt wirklich Angst vor dem Sturm. Ich weiß gar nicht, wie der zustande gekommen ist. Also ich habe den Sturm nicht herbeigezaubert. Nein, also ich weiß nicht. Ich mag überhaupt keinen Sturm. Ich habe ganz viel gegen Stürme, vor allem wenn sie gemeinsam kommen zu der Zeit. Ich habe ganz viel gegen Stürme. Nein, ich
Emily. Oh Emily, mir juckt der Zeh. Oh Emily, mir juckt der Zeh. Wie soll ich da noch was hinkriegen, was Alternativ ohne Spaß, ohne Spaß? Wie soll ich da noch was hinkriegen, was wie Zufall wirkt, aber nicht total Mischugge ist? Wie soll ich da noch was hinkriegen, was nicht voll Mischugge ist? Mir ist nicht danach, was Neues zu tun. Mir ist nur danach, etwas Neues zu tun. Mir ist nicht danach, was Neues zu tun. Mir ist nur danach, etwas Neues zu fühlen. Ein bisschen Lärm, ein bisschen schade. Nur meine Stimme juckt und kratzt und weint. Nur ich hab nichts zu sagen, was dich von deinem Schmerz befreit. Oh, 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 ah, ah, oh, oh, ah, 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 abschießt in eine andere Landschaft rein. In eine andere Landschaft rein. Oh, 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 oh. So, weil es sein muss, dass ihr euch nicht wundert, ich weiß, es gibt gar nicht so viele Irs. Ich brauche eine Pause. Ich bin ganz erschöpft. So, ich bin erschöpft. Das ist jetzt mein neuestes Lied. Und ich hoffe, es bringt euch genauso viel Drama wie mir. Ich hoffe, es bringt euch genauso viel Drama wie mir. Ich hoffe, es bringt euch genauso viel Drama wie mir. Ich hoffe, es bringt euch genauso viel Drama wie mir. Ich hoffe, es bringt euch genauso viel Drama. Dramatisch!